Also wenn mich jemand auf den Namen anspricht, dann frage ich immer zuerst, weißt du, was eine Syzygy ist? Dann kommt immer ein Kopfschütteln. Nein, das weiß ich nicht. Weil eine Syzygy kommt aus der Astronomie und man spricht von einer Syzygy, wenn sich Planeten in einer oder Himmelskörper in einer Linie ausrichten. Das heißt, wenn wir eine Sonnenfinsternis uns anschauen, dann schauen wir uns eine Syzygy an. Und Marco Seiler fand es damals so faszinierend und hat gesagt, okay, bei uns ist es so, wenn sich Design, Technologie und Strategie ausrichten, passiert etwas ganz Faszinierendes. Und er hat in London eine Agentur akquiriert, die Syzygy hieß, und hat dann diesen Namen auf die gesamte Agenturgruppe übertragen. Und daher kommt der Name Syzygy. Also mir geht es ja gerade darum, digitale Insights offen zu legen. Und mir geht es ja genau um nicht um die Technologie, sondern was eigentlich dahinter passiert, was mit den Menschen passiert, wenn sie digitale Technologien nutzen. Und das ist ja der Ansatz dieses Podcasts, zu zeigen, dass digital mehr ist als Technologie und Prozess, dass digital Emotionen wecken kann, dass digital ganze Branchen verändern kann und dass digital auch wirklich Menschen emotional berühren kann. Und das ist das, was ich rausfinden möchte und zeigen möchte, weil ich immer wieder das Gefühl habe, dass es unterschätzt wird, wie emotional eine digitale Anwendung eigentlich ist. Und deswegen mache ich diesen Podcast. Ich habe ja zum Beispiel mit dem Profisegler Boris Herrmann gesprochen, was digitale Technologien mit ihm auf hoher See machen, wo er eigentlich nicht erreichbar ist. Mittlerweile schon, dadurch, dass auch digitale Technologien an Bord Einzug genommen haben. Und das war schon wirklich faszinierend, wie das die Segelbranche auch verändert, wenn man plötzlich Kontakt halten kann, wenn man Kontakt zur Familie halten kann, wenn man Kontakt zu den Liebsten halten kann, dass es trotzdem die Einsamkeit nicht wegnimmt und so weiter. Also wir sind davon überzeugt, dass das digitale Erlebnis heute extrem wichtig für Marken und Unternehmen ist. Die meisten Kontaktpunkte mit einer Marke sind heute digital. Nimmt man das Beispiel, ich fliege von Frankfurt nach Hamburg, mit unserem Kunden tatsächlich auch in diesem Fall Lufthansa. Da ist mein einziger analoger Touchpoint das Fliegen, alles andere ist digital. Deswegen sind wir davon überzeugt, dass gerade die digitale Experience, wie man so schön sagt, extrem wichtig ist für die Markenführung und für die ich sag mal, Bindung mit den Kundinnen. Früher ging es um eine Webseite, da ging es um eine Visitenkarte im Netz. Heute geht es um die Connected Customer Journey aus unserer Perspektive. Es geht nicht nur darum, dass ich mein Marketing online stelle, sondern es geht auch darum, dass ich meinen Vertrieb digitalisiere, dass ich meinen Customer Service digitalisiere und auch ganz am Anfang des Funnels die Kundenberatung digitalisiere. Und all das muss zusammengedacht werden in der Connected Customer Journey. Dazu muss man sich natürlich anders aufstellen, als vielleicht früher die herkömmliche, in Anführungsstrichen, Digitalagentur aufgestellt war. Und das ist das, was uns antreibt. Wir wollen in der Lage sein, diese Connected Customer Journey zu managen. End-to-end. Und so stellen wir uns auf. Das heißt, wir haben neben natürlich einer wirklich guten UX-Einheit, eine Strategieeinheit. Wir brauchen IT, die auch im Backend aktiv ist, die wirklich IT-Integration machen kann. Wir brauchen Performance-Marketing. Wir müssen auch Performance-Marketing mit CRM zusammenbekommen. Salesforce-Know-how ist wichtig und so weiter, um diese Connected Customer Journey aufzustellen. Und warum ist es jetzt, also warum steckt so eine große Chance in den digitalen Erlebnissen? Weil die Technologie so weit ist, dass sie in den Hintergrund tritt und wir bei der Nutzung dieser digitalen Erlebnisse positive Emotionen spüren, sage ich mal. Und da geht es nicht darum, dass man einen emotionalen Film online stellt, der mich dann möglichst lange hält. Früher wurden wir an, ich sag mal, Verweildauern gemessen. Ich finde das nicht mehr richtig. Ich finde, es geht darum, dass die Nutzerin oder der Nutzer schnell zum Ziel kommt, dass wir wirklich Mehrwert stiften, dass wir den Unterschied machen. Und das kann von mir aus wirklich schnell gehen, damit wir ermöglichen, dass die Menschen mehr Zeit in dem tatsächlichen Leben verbringen und mit den digitalen Experiences schnell zum Ziel kommen. Dabei entsteht dann die positive Emotion und die Kundenbindung, die wir ja uns wünschen. Ich erzähle immer gerne von meiner Banking-App, wo ich in 3 Klicks eine Rechnung bezahlen kann. Ehrlich gesagt, es ist hochemotional, weil zack, geschafft, zack, erledigt. Und da muss es hingehen. Ich finde, wir müssen umdenken, weg von Verweildauern hin zu schnell und mehrwertstiftend, womit wir uns ja auch alle beschäftigen. Wie können wir so klimafreundlich wie möglich sein? Und auch aus der Perspektive müssen wir ja auch dahin kommen, so wenig
wie möglich online zu sein, weil umso weniger CO2 stoßen wir aus. Das heißt, auch da brauchen wir das Umdenken weg von langen Verweildauern hin zu schnell und mehrwertstiftend, möglichst auf einem kleinen Screen. Umso geringer ist der CO2-Ausstoß. Ich finde, auch da muss das Umdenken hinführen. Und was ich auch finde, was ich schön fände, ist, wenn man anfängt, vom Ende zu denken. Welche Emotionen möchte ich eigentlich, dass der Kunde erlebt? Was soll er eigentlich spüren, wenn er meine Anwendung nutzt? Soll er glücklich sein? Soll er inspiriert sein? Soll er sich verbunden fühlen? Soll er sich connected fühlen? Und. Da gibt es ja viele Emotionen, über die ich mir Gedanken machen kann, die ein Nutzer oder eine Nutzerin empfinden soll, wenn er meine Anwendung benutzt. Also was wir natürlich, interessiert beobachten, ist den Hype um ChatGPT. Dadurch ist ja wirklich ein neuer Hype entstanden. Ich finde den super. Ich beschäftige mich auch wahnsinnig gerne mit den Chancen. Ich finde es ganz richtig, dass sich ganz viele mit den Risiken beschäftigen und das ist auch gut und richtig so. Aber ich persönlich gucke erstmal auf die Chancen, weil wir sind in Zeiten des Fachkräftemangels. Wir brauchen ganz viele Menschen oder würden ganz viele Menschen gerne einstellen. Wenn uns jetzt ChatGPT dabei helfen kann, nicht nur effektiver zu werden, sondern auch nochmal die Qualität zu steigern, dann ist das natürlich herzlich willkommen. Und das wird natürlich eine Herausforderung zu gucken, wo kann uns so ein KI-Modell helfen, wo kann uns so eine Technologie helfen, wo können wir mit unseren Kunden zusammen die ersten Use Cases dahingehend entwickeln, immer mit dem Hinblick darauf, besser zu werden. Weil das sollte ja unser Anspruch sein. Können wir dadurch nicht noch viel zielgerichtetere Inhalte erstellen und ausspielen, beispielsweise. Und das gucken wir uns an, immer aus der Chance kommt. Natürlich gibt es auch Risiken, die müssen wir beleuchten, aber es entstehen ganz viele Chancen, die wir gerne nutzen möchten. Ist das eine Herausforderung? Ja, aber eine positive und eine spannende. Wir haben das Jahr kraftvoll abschließen können mit einem wirklich guten operativen Ergebnis und haben ja auch mit den letzten beiden Jahren eine gute Grundlage geschaffen, jetzt wieder uns intensiver um eine M&A-Strategie zu kümmern. Das war immer Teil der Syzygy-Gruppe und das werden wir wieder intensiver ins Auge fassen. Das ist natürlich spannend, weil wir mit der M&A-Strategie verfolgen, unser Serviceportfolio weiter zu vergrößern und Expertentum dazu zu kaufen. Und das ist eine spannende Aufgabe, wo ich mich wirklich sehr drauf freue. Wir waren 2 Jahre im Homeoffice. Das war schon ganz schön lang oder ein bisschen länger. Und wir haben es ja hier und da verlernt oder vergessen oder noch nie gelernt gehabt, weil es gab ja auch ganz viele JobeinsteigerInnen in dieser Zeit, was es heißt, zusammen im Büro ja, am liebsten Erfolge auch zu feiern und Dinge zusammen zu bewegen. Und das Büro hat ja genau diese Rolle bekommen. Ich finde, man kann ganz viel Arbeiten von zu Hause sehr, sehr gut erledigen. Nur im Büro begegne ich mir. Im Büro baue ich die Beziehung auf zu meinen KollegInnen. Im Büro treffe ich auch jemanden, den ich sonst vielleicht über Teams oder eine andere Videotechnologie nie angewählt hätte. Und da muss es ja wieder hingehen, dass man wirklich den Menschen zeigt, wie gut es tut, sich zu begegnen. Und deswegen sehen wir auch in den Büros neben, klar, auch der Arbeit, aber noch eine ganz neue Rolle, nämlich sich zu begegnen. Und dazu kann man Formate schaffen. Man kann gemeinsame Lunch-Verabredungen treffen, man kann zusammen Gaming machen, man kann alles Mögliche zusammen kochen und so weiter. Und ich finde es ganz wichtig und das versuchen auch unsere Geschäftsführenden ganz, ganz intensiv, Anlässe für Begegnungen zu schaffen. Wir aus der Gruppe heraus haben es uns auch zur Aufgabe gesetzt, übergreifende Events für die Gruppe zu organisieren. Das ist uns wahnsinnig wichtig. So haben wir für die unterschiedlichsten Level Events organisiert, wo die Menschen zusammenkommen, um sich zu begegnen, um sich auszutauschen, um sich zu inspirieren. Und wir merken, dass das die Gruppe zusammenhält und natürlich auch die Zusammenarbeit extrem erleichtert und noch besser macht. Also ich finde, Punkt 1 ist Zuhören und die wirklichen Bedürfnisse der KundInnen zu verstehen. Punkt 2 ist partnerschaftlich zusammenarbeiten. Ich finde, dann kann man wirklich zusammen erfolgreich sein. Und Punkt 3 ist klar Feedback geben, klar sein, auch wenn es mal nicht so läuft und gerne
zeitnah und das auch in beide Richtungen.